Ja, der Blizzard ist unser erster Hotline in der Rapporten. Gut Eigenschaften, andererseits aber auch nicht Expedition. Ja, aber das ist aber kostet. Wir haben einen großmöglichen Geschwindigkeitsbereich. Selbstverständlich ist der Blizzard unflusstauglich und andererseits aber auch mit hochgestellten Schwerrunden und unterreichten Anschlägen. Oder als eine Seglerhase für den Antrieb ist im Aufsatzmöglichkeiten. Über Elektromotoren mit Flutantrieb und einem 2500er Akku sind wir bei 940 Gramm Gesamtgewicht. Als Angehebel und zweite Querruder Servos-Hochstoß. Also habe ich die Möglichkeit, ein zweites Leitwerkservo einzusetzen. Bei der Entwicklung haben wir also nicht mit CFK-Motoren und Zusatzpumpen gegeizt. Der vollautomatische Anschluss mit einem Querruder bei der Deckenmontage. Der Flug ist das Blizzard-Tuning, den Sie vorgeschoben bekommen, hat eine Antriebsleistung von etwa 420 Watt. Das bei 950 Gramm Gesamtgewicht, das lässt also die Motivation zu. Bastian! Zeltlaufen oder kommst du vorher auf die Idee? Der nächste Vorgang kommt nach Multiplex Blizzard. Den Segler nach oben.